Als du ein Kind warst, gingst du an der Hand deiner Mutter frühmorgens unter meinem Baum hindurch zum Bahnhof. Ich sah dich an der Hand der Mutter. Am Mittag wurde mein Baum gefällt. Als älterer Herr kehrtest du am späten Abend vom Bahnhof zurück. Deine Hand war vor Graben verkrampft. Die Sehnsucht nach dem fernen Kinde lähmte sie. Als du in das Haus tratest, zum Schrank blicktest, sahst du mich, wie auch ich dich damals gesehen hatte. Anfänger Kinde